Servus, Glück auf und herzlich willkommen zu einer weiteren Ausgabe des FC Bayern Taktik Fox. Zum 7. Champions League Spieltag zu Hause gegen Royal Union, nenne ich sie einfach mal. Ich kann es sowieso nicht richtig aussprechen, machen wir uns nichts vor. Von daher bleibe ich mal dabei. Ähm, ja, Taktik Fuchs, bevor wir da reingehen, ich sage euch meine Einschätzung zum Spiel, meinen Ergebnistipp und wie ich die Mannschaft aufstellen würde. Wie immer der Hinweis: hypen, liken, kommentieren, abonnieren, Glocke aktivieren, wenn ihr nichts verpassen wollt. Ja, ganz einfach. Ja, der Rückrundenstart, wenn wir so wollen, in die Champions League-Saison. Ich denke, ja, wir brauchen mindestens noch einen Sieg. Den sollten wir holen morgen. Ähm, Gegner kann ich gar nicht einschätzen. Ja, haben 6 Punkte auf dem Konto. Die beiden Siege, die sie geholt haben, beim ersten Spieltag 3:1 bei der PSW Eindhoven und 0:1 bei Galatasaray Istanbul. Ansonsten zu Hause gegen Inter und so weiter herbe Klatschen gekriegt mit 4:0. I don't know. Kann ich null einschätzen. Ja, absolut null. Wenn ich das so grob auf dem Papier sehe, dass sie auswärts ihre Punkte holen, denke ich, wird es eher eine defensive Mannschaft sein, die eher auf Konter geht. Von daher mal abwarten. Muss man jetzt nicht irgendwie super stark reden, aber wir reden über Champions League, muss man jetzt auch nicht irgendwie in Grund und Boden reden. Von daher wird es wie immer sein, ja, es ist wichtig, hat ja auch das Leipzig-Spiel gezeigt, dass wir da sind, dass wir fokussiert sind, dass wir Bock haben und dass wir unsere PS auf dem Rasen kriegen. Und ja, es ist Europapokal, es ist Champions League, wir spielen zu Hause. Da gibt es keine Ausreden, egal wie der Gegner heißt. Und bei so einem Gegner erst recht nicht. Ja. Mein Tipp: 3:0. Habe ich schon Anfang der Woche getippt, von daher bleibe ich dabei. Man soll seine Tipps nicht ändern. Und ja, das muss man auch erwarten können. Und dann geht es darum, dass wir unter den ersten 8 bleiben. Und das sollten wir schaffen. Ja, wir haben dann noch ein Auswärtsspiel bei der PSW. Auch das ist jetzt kein Übergegner, aber auch das ist natürlich kein schlechter Gegner oder sonst was. Wird man auch sehen, wie dann die Ausgangslage ist. Ähm, Ja, für Royal Union, die sind 27. mit 6 Punkten, die brauchen auch unbedingt Punkte, ja? Also, von daher schauen wir mal. Ich kann zu dem Gegner gar nichts sagen. Ich kenne den Gegner nicht. Ich bin sehr gespannt. Ist mal 'n neues Gesicht, würde ich sagen. Und ja, von daher gehen wir mal rein in die Aufstellung. Ja, ähm, ich sage es euch, wie es ist. Ich würde Jonas Obig ins Tor stellen. Nicht aufgrund von schlechten Leistungen von Manuel Neuer, war überragend gegen Leipzig. Aber ja, Manu ist jetzt auch nicht mehr der Jüngste und ich denke, es wäre gar nicht schlecht, wenn er jetzt mal 'n Spiel Pause kriegt, ähm, damit er nicht irgendwie wieder in so eine schlechte Phase fällt, wie es in der Hinrunde der Fall war. Gerade dann, wenn es halt drauf ankommt, in 2,5 Monaten. Von daher, und ich denke, Urbich sollte man auch nicht immer jetzt ganz außen vor lassen. Er sollte ab und an mal ein Spiel kriegen. Und ich denke, das wäre ein guter Zeitpunkt jetzt, ne? Und von daher würde ich 'n Jonas ins Tor stellen. Gut, ansonsten stellt sich natürlich vieles wieder von alleine auf. Da brauchen wir gar nicht drüber reden. Wir haben natürlich jetzt wieder ein paar Alternativen zurück mit 'm Davies und 'm Musiala. Wobei ich Musiala noch nicht als Startelf-Kandidaten sehe, kann ich mir nicht vorstellen. Von daher, ja, ist es vorne wie immer Harry Kane natürlich, ja, und unsere Außenbahnspieler, ja, keine Ahnung, da gibt's halt nicht wirklich Alternativen. Ja, für diese 3 Spieler gibt es keine Alternativen. Klar, wenn einer ausfällt, haben wir natürlich Alternativen, aber von der Qualität her, gibt es nicht wirklich Alternativen für diese 3 Spieler in unserer Mannschaft. Ja, ich denke mal, das haben die letzten Spiele ganz klar gezeigt, ja. Position Nummer 4, ja, haben wir aktuell die Wahl zwischen Serge Gnabry und Lennart Kahl. Ähm, Lennart Kahl war ja schon nicht so überzeugend die letzten Spiele, aber Serge Gnabry war für mich noch weniger überzeugend, ja. Ja, hat jeweils die wichtigen Tore gemacht, ja, Chapeau, Hut ab, ähm, hatte aber super wenig Einfluss aufs Spiel. Ja, von Lennart Kahl kann man das noch nicht erwarten, dass er da die tragende Rolle übernimmt auf 'ner Zehnerposition. Ähm, von daher ist es grade eigentlich fast egal, wen du da hinstellst. Ähm,
könntest du sehr wahrscheinlich sogar 'n Guerrero dahinstellen und das tue ich einfach mal. Ja, war jetzt auch nicht immer super überzeugend, hat aber zuletzt die Einsätze, die er gekriegt hat, die Einwechslungen waren ganz okay und von daher würde ich einfach mal mit Guerrero anfangen. Ja, ich denke, vielleicht kriegt der da 'n bisschen Struktur rein, ne? So, das ist so der Faktor. Ansonsten, klar, sehr wahrscheinlich wird der Josh aufm Feld stehen. Ich werde ihn auch aufstellen. Dann sieht der Bums eh anders aus. Dann kannst du auch 'n Lennart Kahl da hinstellen oder auch 'n Serge. Dann ist das alles nicht ganz so wichtig, ja. Aber ich denke, ja, es soll ja auch nach Leistung gehen und wenn man ehrlich ist, waren beide jetzt nicht so überzeugend, dass man sagt: „Oh jo, ihr habt euch auf jeden Fall für weitere Startelf-Einsätze empfohlen“, ne? Und natürlich der andere Faktor, den wir dadurch haben, ist halt einfach, dass wir mal 2 frische Spieler bringen können, ne? Ich mache mal Musiala hier rein, auch wenn ich nicht glaube, dass er vielleicht kriegt er 'ne halbe Stunde, ich weiß es nicht. Kommt halt drauf an, wie fit oder nicht fit er ist. Ich weiß auch nicht, wann Nicolas Jackson wiederkommt, ähm, den Afrika-Cup beendet haben mit 'm Sieg. Aber wie der Sieg zustande kam, ist auch 'ne Farce. Katastrophe, was ich da gelesen habe, ganz wild. Ähm, gut, soll es jetzt hier drum nicht gehen. Wie gesagt, werden wir sehen, wann der zurückkommt, ne? Ähm, ja, sollte 'n Guerrero nicht liefern, ja, alles gut, dann nimmst du ihn zur Halbzeit raus. Ja, du hast genug Optionen mit 'm Serge, mit 'm Lennart Kahl oder sogar Musiala. Wie gesagt, ich weiß nicht, wie fit er ist, um da schon 'ne Halbzeit zu gehen. Du kannst aber auch 'n Bischof bringen, et ja. Obwohl bei mir Tom Bischof in der Startelf stehen wird. Das werden wir nämlich jetzt sehen. Damit kommen wir nämlich zur Zentrale. Ähm, Da würde ich mit dem Tom beginnen und mit dem Josh, wenn ich ihn finde. Natürlich, wenn Josh immer noch Wehwehchen hat, würde ich 'n Josh draußen lassen. So, ich gehe jetzt davon aus, dass die Spieler fit sind, ne? Und ansonsten packe ich die Alternativen da rein. Ja, weiß ich nicht. Pavlo macht's ordentlich grade, aber alles so weiß ich auch nicht. Ich weiß nicht, wie ich das beschreiben soll. So 'n bisschen behäbig, so 'n bisschen mehr auf Sicherheit, so 'n bisschen defensiver. Lag natürlich jetzt daran, dass er mit Goretzka da die ganze Zeit rumgespielt hat. Ähm, ja, ich meine, man muss auch mal 'n bisschen was durchrotieren. Ja, wir müssen jetzt nicht wieder wir haben englische Woche auf englische Woche auf englische Woche, so. Das ist nächste Woche auch noch mal der Fall. Und, ich denke, da tut's dem Pavlo auch mal ganz gut, wenn er jetzt mal 'n bisschen 'ne kreative Pause bekommt. Ja, deswegen würde ich einfach mit dem Tom mal beginnen neben Josh. Ähm, Haben wir so oft auch noch nicht gesehen. Schon gar nicht mal über 90 Minuten, geschweige denn über 45. Ich glaube, sie haben's mal für 10 gesehen oder so was. Ja, das wäre meine Zentrale. Dann kommen wir natürlich in die Abwehrreihe. Ja, da wird auf jeden Fall Min Jae Kim auflaufen bei mir. Und zwar neben Jonathan Tah, der für mich der wichtigere Part ist zwischen ihn und Opa. Wobei ich Opa jetzt nicht irgendwie schlechter reden will oder so, aber ich denke, Jonathan Tah gibt der Mannschaft noch mal 'n Tacken mehr da hinten an Sicherheit. Man könnte natürlich auch sagen, man bringt 'n Ito hier rein, ja, in die Innenverteidigung. Ich weiß nicht, wie fit Alphonso Davies ist, von daher stelle ich 'n Ito auf. Wenn Fonsi natürlich spielbereit ist, ja, dann würde ich 'n Fonsi bringen. Ito war auch schwach gegen Leipzig, ja. Erste Halbzeit war 'ne Katastrophe. Hat auf jeden Fall was gut zu machen, wenn er spielen sollte, ja. Das ist so der Vorteil. Bleibt natürlich die rechte Verteidigerposition. Ähm, ja, gut. Das haben wir natürlich nicht bedacht. Dann würde ich den Bums ja, dann wird sehr wahrscheinlich 'n Bischof da hingehen, ne? Schwierig, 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 schwierig. Also, es wird 'n Bischof da spielen, gehe ich von aus. Ähm,
Ich persönlich würde den Bums so machen. Ich mache 'n Guerrero dahin. Löschen. So. Und dann würde ich mit 'm Lennart Kahl in der Zentrale beginnen. Dann haben wir Serge Gnabry noch mal als Einwechselspieler, dann packe ich ihn auch auf die andere Seite. Dann packen wir nämlich hier ist der Maikin. Ja, wir haben mehrere Optionen auf Rechtsverteidigerposition, ja. Wir haben natürlich Guerrero, wir könnten Kimmich da hinschieben, wir könnten Bischof wieder da hinschieben, der es ja dann einigermaßen dann okay gemacht hat gegen Leipzig, ja. Deswegen wird sehr wahrscheinlich auch 'n Bischof dahin gehen, aber ja, ist natürlich richtig. Die Spielzeit, die er da hat, ist natürlich besser wie gar keine Spielzeit. Ähm, komm, ich mache 'n Serge gleich hier hin. Oh mein Gott, heißt habe ich was an der Murmel oder was? Anscheinend ja. Er wäre natürlich besser als gar keine Spielzeit. Ja, aber keine Ahnung. Also, wenn man Tom Bischof langfristig in der Zentrale als Alternative haben will, dann sollte man ihn auch in die Zentrale stellen. Ja, Guerrero ist 'n Außenverteidiger, hat das auch letzte Saison über auf der Rechtsverteidigerposition im Zusammenspiel mit Joshua Kimmich überragend gut gemacht, ja. So, deswegen wäre meine erste Alternative 'n Rafa auf dieser Position. Weil das Zusammenspiel, ja, dass 'n Rafa dann nach vorne gegangen ist, 'n Josh sich hat fallen lassen auf die Rechtsverteidigerposition, das war super stark am Anfang der Saison letztes Jahr, ja. Ich wüsste nicht, warum man das nicht wieder etablieren könnte. So, ja, dann spielt Josh nicht den klaren Rechtsverteidiger, was natürlich die Königslösung wäre. Ähm, wenn man aber gerade die letzten beiden Spiele gesehen hat, fehlt uns schon die Struktur im zentralen Mittelfeld, zumindest wenn da Goretzka, Pavlovic auflaufen. Ja, ist die Frage, wie es aussieht, wenn Josh als Rechtsverteidiger auf dem Feld ist, wie weit er da Einfluss nehmen kann, wäre natürlich mal interessant zu sehen, definitiv, ja. Hätte ich auch keine Kopfschmerzen mit, 'n Josh hier hinzustellen. Ich denke, er würde dieser Mannschaft auf dieser Position, zumindest solange 'n Stunny nicht da ist, 'ne Menge geben. Aber wenn wir uns die letzten Spiele anschauen, ist es sehr wahrscheinlich, ja, schwer zu sagen. Ich meine, Philipp Lahm konnte auch super viel Einfluss von der Rechtsverteidigerposition nehmen und ich würde das 'n Joshua Kimmich eigentlich auch zutrauen, ja, auch dass er trotzdem von dieser Position aus Struktur reinkriegen würde. Aber wir haben's halt auch nie wirklich mal ausprobiert, ne, und deswegen macht's keinen Sinn, das jetzt auch, anzufangen. Ich meine, Stunny ist jetzt auch keine 2 Monate weg, Conny Leimer auch nicht, die kommen relativ zeitig wieder. Ansonsten Leon Goretzka hat mal Rechtsverteidiger gespielt bei uns, ne? Glaube auch nur 30 Minuten oder so was. Aber selbst 'n Leon könntest du da hinstellen und wie gesagt, rein theoretisch, ich meine, wenn du Ito, Tah und Minjay hast oder Ito, Tah und Opa, wie auch immer, ja, dann ist es ja sogar sinnig zu sagen: „Ich spiele mit 'ner Dreierkette“, ja, und stelle vielleicht 'n Offensiven mehr aufs Feld. Wäre ja auch kein Problem, ne? Aber wir sind ja eh variabel, also wir werden ja im Aufbau eh mit 'ner Dreierkette agieren, ja, und Guerrero wird ins Mittelfeld aufrücken. So, das ist ja normal und wie gesagt, das hat ja auch super stark geklappt am Anfang der letzten Saison. Von daher würde ich mich für Guerrero hier entscheiden und ja, vorne würde ich mit Lennart Kahl starten anstatt Serge, ähm, weil ich glaube, Lenny hat 'n bisschen mehr Impact auf diese Mannschaft, auf dieser Position, wenn dann 'n zentrales Mittelfeld dahinter ist, was das Spiel auch ordnet, ja. Und ja, das haben wir dann. Behaupte ich jetzt mal frech. Werden wir natürlich sehen am Ende des Tages. Dass die Aufstellung so kommt, glaube ich nicht. Ich gehe davon aus, dass 'n Tom Bischof hier auflaufen wird, was jetzt auch nicht so verkehrt ist, ja. Ich bin gespannt, ob dann Guerrero auf der 10 vielleicht kommt von Kompany. Hat er ja auch manchmal drinne, diesen Wurf. 'N Urbich, denke ich, wird nicht kommen. Kann ich mir nicht vorstellen. Ich würde es mir wünschen, ich würde mich freuen. Minjay, denke ich, gehe ich von aus, dass er in der Startelf stehen wird und ja, wie gesagt, Olise, Kane, Diaz sind ohne Alternative da vorne und ich glaube auch nicht, dass man in der Champions League, da Experimente macht, wenn man die Punkte noch benötigt.
Gut, das wäre meine Aufstellung, Leute. Rot-weiße Grüße gehen raus. Haut rein, bis dann. Tschüssi. Vielen lieben Dank für euren Support hier auf dem Kanal. Und in diesem Sinne, gute Freunde kann niemand trennen.